Die Entwicklung von Batteriesystemen ist für mich der Meilenstein in der Elektromobilität. Wir entwickeln die neuartigen Batteriesysteme für die Zukunftsfahrzeuge im Konzern und machen sehr viel Innovationsarbeit. Wir arbeiten tagtäglich mit neuartigen Technologien, mit neuartigen Trends. Es ist ein hochgradig dynamisches Arbeitsfeld. Was mich an meinem Job fasziniert, ist an der Zukunft zu arbeiten, weil wir einfach mit diesem Batteriesystem in den Fahrzeugen den Verbrenner ablösen wollen, weil wir Bock haben auf Veränderungen, weil wir Bock haben, die Batterie weiterzuentwickeln. Teamarbeit ist bei uns sehr wichtig, weil man auf das Know-how von den Kollegen öfter mal zurückgreifen muss. Und bei uns funktioniert das auch auf jeden Fall richtig gut. Die Kollegen helfen einem immer. Täglich werden neue Innovationen vorgestellt. Jede Person betreut eigentlich ein größeres Arbeitsumfeld, wodurch man sehr viel Verantwortung bekommt und dadurch bekommt man auch das Gefühl, dass man selbst einen großen Anteil an der Entwicklung dieser Batterie trägt, die später vielleicht auch in dem Fahrzeug so zu finden sein wird. Dadurch, dass das Team relativ jung ist, hat man eine andere Kommunikation einfach untereinander. Ich hatte immer das Gefühl, ich kann egal mit welchem Problem zu irgendeiner Person hingehen und hatte eigentlich immer im Endeffekt eine tolle Antwort, die mir auch weitergeholfen hat. Für mich ist die Volkswagen Group Services ein zukunftsweisendes Unternehmen, welches maßgeblich an der Batteriesystementwicklung der Zukunft beteiligt ist. Ich fühle mich sehr wohl im Unternehmen, komme sehr gerne zur Arbeit, ich wache nicht mit Bauchschmerzen auf und da bin ich auch dankbar für. Ich möchte mit den Kollegen zusammen weiter wachsen, ja, in Zukunft gestalten. Es ist ein Unternehmen vollgepackt mit jeder Menge Know-how von den unterschiedlichsten Leuten, die auf persönlicher Ebene sowie auch auf fachlicher Ebene sehr gut zusammenarbeiten können. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Vielen Dank.